Und dann geht's auch direkt weiter. Durch den Angriff auf den Zug haben Sie die Verstärkung deutscher Truppen in Prag verhindert. Nun müssen Sie Oberst Freyberg an die Alliierten übergeben. Und zwar an die 97. Infanteriedivision der Amerikaner unter General Robertson. Treffen Sie Robertsons Infanterie 6 Meilen nördlich des Dorfs Lahota in Richtung Pilsen. Dort gibt es ein kleines Sägewerk, wo die Übergabe gegen Mittag stattfinden soll. Die Deutschen unter Marschall Schörners Befehl versuchen sich jetzt zu sammeln und ihre Stellungen zu halten. Anscheinend haben sie sich noch nicht ganz verabschiedet. Oberst Günther von Freyberg hat interessante Informationen über aktuelle deutsche Taktiken und über Pläne für den Fall von Hitlers Tod. Daher muss er um jeden Preis an die Amerikaner übergeben werden. Die Einheiten der Waffen-SS in diesem Gebiet sind noch immer motiviert und wollen leider bis auf den letzten Mann kämpfen. Seien Sie vorsichtig und wachsam, denn der Feind hat nichts zu verlieren. Der Feind hat nix zu verlieren. Wir aa net. Gut, wir können uns net ausrüsten, weil mer noch mitten im Einsatz sind. Munition müssen mer von die Gegner nemmen. Aber das is net schlimm. So, Operation Befreier, Geschäft. Hey, Jochen, bist du auf Patrouille? Ja, aber diesmal mit Franz. Ist gut. Er war noch nicht auf Patrouille. Kannst du Max hierher schicken? Ja, aber er ist gerade zum Wagen gegangen. Ich sag's ihm, wenn er zurückkommt. Feind in Sicht! Okidoki, was haben wir jetzt für Aufgabe? Töten Sie die Gegner. Gut. Ganz einfach. Eigentlich. Folgen! Okay, verlass dich auf mich. Feind gesichtet! Aber wir müssen erstmal in Deckung. Wir sind am offenen Feld. Das ist Feind in Sicht! Feind getötet! Ja, das ist scheiße. Im offenen Feld. Haben wir denn keine Deckung? Wo sind eigentlich die anderen? Sichtkontakt. Pass auf, wo rennen die hin? Feind in Sicht. Da sind sie. Feind gesichtet! Feind, ja, die sind überall. Die anderen zwei sind hinter uns. Sichtkontakt! Ich sehe sie. Ich sehe eine feindliche Getroffen! Folgt mir! Okay. Da drüben sind sie. Weg! Wer ist das? Bitte töten Sie mich nicht. Jetzt einmal Nummer. Bitte töten Sie mich nicht. In meiner Schusslinie. Ja gut, das war nix. Also nochmal von vorn. Ich sehe sie. Getötet! Sichtkontakt! Leg di hie. Er ist weg. Des schaffen mer so net. Des müssen mer anners mache. Des müssen mer mol mit Granaten probieren. Awwer des Bleede is: Feind in Sicht. Da sind sie. Folgen! Okay. Da sind sie! Getroffen! Ich sehe sie. Ich sehe sie. Verbündete in der Schusslinie. Ich hab ihn getroffen. Tot. Des war besser. Er ist tot. War der noch do? Der oane? Feind gesichtet! Nein, die liegen schon, des is gut. Geht's um do? Feind gesichtet! Bitte töten Sie mich nicht. Sichtkontakt! Erst einmal speichern, jetzt san mer nämlich do rum. Feind! Er ist weg! Sichtkontakt! Feind getötet! Gesichtet! In Schusslinie! Da sind sie! Feind getötet! Ballert denn do? Oh, kaa Munition mehr. Position halten! Okay. Okay. Klar doch! Feindkontakt! Er ist tot! Oh, do hammer Munition, des is schee. Des is schon mol gut. Do hinten hammer irgendwas, oder? Nix. Medikit hammer aa noch eins. Jetzt hammer zwei von dem Klump. So, erst einmal nochlone. Und jetzt schauen mer mal, wie viel Gegner do noch rumsitzen. Oh, do is e Panzer. Do hinten is einer. Sichtkontakt! Fallt der eh net um? Zumindest hat er kaa Lust dazu. Gehn mer mal. Was is denn des? Jetzt schauen mer erst mal, dass mer die, geh weg, die Gefangenen befreien. Bitte töten Sie mich nicht! Oder können mer die befreien, oder? Eher net. Do hammer aa nix. So, jetzt müssen mer mal schauen. Ich sehe sie. Die Bude do stürmen. Feind in Sicht! Hab ihn getroffen! Gut. Der do hinten, der fallt gar net um, oder? Anscheinend net. Der is bestimmt. Feind gesichtet! Vor uns. So, Männer. Folgen! Verlass dich auf mich! Jetzt stürmen mer mol die Bude. Verlass dich auf mich! Sichtkontakt! Wenn möglich. Er ist tot. Hinterm Baum sitzt er. Verbündeter in der Schusslinie! Schuss! Ach, er lebt doch. Dich fast erwischt. Da sind sie! Wo?